Nuwene zu Ehren der unbefleckten Empfängnis 5. Tag Zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. O unbefleckte Empfängnis, Jungfrau und Mutter Maria, Vertrauensvoll wende ich mich an dich. Ich will zu deiner Ehre diese neuntägige Andacht halten. Mit allen Engeln und Heiligen des Himmels bewundere ich Deine Reinheit und Herrlichkeit. Dank sei dem Herrn, der Dich in dieser einzigartigen Schönheit erschaffen und mir zur Mutter gegeben hat. Dank sei auch Dir, O Maria, für Deine mütterliche Liebe und für alle Wohltaten, die Du mir schon erwiesen hast. Unbefleckte Empfangene Jungfrau, lasse mich in meiner jetzigen Bedrängnis nicht allein und so es Gott gefällt, befreie mich von meinen Nöten. Steh mir bei in meinem Anliegen. Ritanei zu Ehre der unbefleckten Empfängnis. Herr, erbarme Dich, unser. Christus, erbarme Dich, unser. Christus, erbarme Dich, unser. Herr, erbarme Dich, unser. Herr, erbarme Dich, unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme Dich, unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme Dich, unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme Dich, unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme Dich, unser. Heilige Maria, ohne Makel, der Erbsünder empfangen. Bitte für uns. Du unbefleckte Tochter des ewigen Vaters. Bitte für uns. Du unbefleckte Mutter des Sohnes Gottes. Bitte für uns. Du unbefleckte Braut des Heiligen Geistes. Bitte für uns. Du unbefleckter Tempel der heiligsten Dreifaltigkeit. Bitte für uns. Du verschlossener und unentweiter Garten Gottes. Bitte für uns. Du Bundeslade der Herrlichkeit Gottes. Bitte für uns. Du unüberwindlicher Turm gegen jeden Angriff des Feindes. Bitte für uns. Du Haus, das die Weisheit sich selbst gebaut. Bitte für uns. Du Tabernakel vom Heiligen Geiste gebildet und geschmückt. Bitte für uns. Du lichtvolles und angenehmes Paradies der Unschuld. Bitte für uns. Du Wunder aller Wunder Gottes. Bitte für uns. Du Lilie unter den Dornen. Bitte für uns. Du würdige Mutter Gottes. Bitte für uns. Du Meisterwerk der Allmacht, Weisheit und Liebe Gottes. Bitte für uns. Du herrliches Vorbild der Reinheit und Heiligkeit. Bitte für uns. Du Königin aller Engeln und Heiligen. Bitte für uns. Du Ausspenderin der Gnaden Gottes. Bitte für uns. Du Schrecken und Besiegerin der Bösen Geiste. Bitte für uns. O du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Verschone uns, O Herr. O du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erbarme dich, O Herr. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Vater unser, der du bist im Himmel. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes. Heilige Maria, Gott. Willen die Gnade. Heilige Maria, Gott. Heilige Maria, Gott. Heilige Maria, Gott. Allgemeine Maria, Gott. Heilige Maria, Gott. Unsertägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, hole sie heim an dein Mutterherz. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, hole sie heim an dein Mutterherz. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine unbefleckte Empfängnis, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, hole sie heim an dein Mutterherz. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, hole sie heim an dein Mutterherz. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, hole sie heim an dein Mutterherz. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, hole sie heim an dein Mutterherz. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, hole sie heim an dein Mutterherz. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, hole sie heim an dein Mutterherz. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, hole sie heim an dein Mutterherz. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, hole sie heim an dein Mutterherz. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Jesus war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel, besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, rette uns, O Maria, und blende unsere Feinde. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kindelieb. Und zu allen deinen Segen. Amen. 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 Vielen Dank.